Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Grüß dich zurück zu Staffel 5 vom Überlebensmodus hier in The Long Dark. Wir haben mehrerlei Probleme. Ja, ich muss es so gestehen, du hast ja die letzte Aufnahme gesehen, die war etwaig ein klein wenig unkommentiert, weil ich das einfach mal machen wollte. Genau. So, wir fangen mal an. Es gibt einiges zu bereden und zu besprechen. Wir haben zwei Probleme. Ich habe keine Zünder mehr. Ich weiß nicht, wo ich die hingetan habe. Wir hatten mal so viele. Und jetzt sind sie weg. Keine Ahnung, haben wir nicht mehr. Das nächste Problem, uns ist das Essen ausgegangen. Ja. Mein daher hingehender Plan ist jener. Wir müssen zurückkehren. Ich bin hier im Haus des Pelzjägers, falls es dich interessiert. Ja, wir müssen zurück nach Milton und schauen, was wir dort noch zu essen finden. Das Einzige, was ich jetzt noch habe, ist die Gipfelbrause und den Kaffee. Und hier habe ich noch Trinkwasser, 6 Liter, das habe ich jetzt noch gemacht, bevor wir weggegangen sind. Und zwei Lackporling-Tee. Das Nächste, was wir machen können, ist das hier, dass wir uns hier mal, ach so, warte mal, das ist hier irgendwo gegangen. Birkenrinde. Dass wir uns hier für die Nacht noch einquartieren und am nächsten Tag schauen, dass wir irgendwie in Richtung Milton kommen. Das wird jetzt nicht ganz einfach, glaube ich. Weil ich nämlich nicht weiß, wie... Ja, ich kenne die Mechanik nicht dahinter. Das ist mein großes Problem. Ich probiere jetzt da den Jungen. Nein, wir sind ja mit ihr unterwegs. Ich probiere sie mal, so gut wie's geht, nun durchzudrücken durch die Nacht hier. Wenn wir draufgehen, gehen wir drauf, dann fangen wir nochmal von vorne an. Dann haben wir halt dazugelernt. So. Ich muss sagen, ich muss gestehen, dazugelernt im Sinne von mir, in meinem Tun und Machen und Sein. Ja. Jo. Jetzt schauen wir mal. Das letzte Mal mit 50 % habe ich fünf Versuche gebraucht. Weil ich hatte zwischendurch mal den Charakter vorbereitet und hergerichtet. Und so weiter und so fort. Der nächste Halt wäre also dahingehend die Tankstelle. Warte mal kurz. Nee, das brauchen wir noch. Zedernholz, Tannenholz, Altholz. Da haben wir vier Stück drinnen. Ich hau mal so viel rein, wie's geht. Wir werden die Madame jetzt nicht ausziehen. Wasser haben wir genug da. Also müssen wir dahingehend auch schauen, dass wir ein bisschen Management betreiben in der Zukunft. Ich hab das voll übersehen mit dem Essen und mit dem Feuerzeug et cetera. Weil der Feuerstahl, wie du siehst, wo ist er denn? Hier, der hat noch genau 14 %. Der wird uns bald in die Buchse gehen. Ich weiß aber nicht, ob man den reparieren kann. Nö. Nö. Wir werden uns in Kürze... Ich habe ja gesagt, ich formuliere es anders. Ich habe irgendwann mal gesagt, dass ich, wenn's soweit ist, diese Staffel, wenn ich die mach, dass die die umfangreichste wird. Ich werde sie nicht neu starten, wenn wir draufgehen. Ich werde die kommenden Episoden dann einfach dran in die gleiche Playlist packen. Das heißt, so wie ich's gesagt hab, von Gebirgsstadt, Rätselsee, Trostloses Marschland, dann weiter rüber zur beschädigten Bahnstrecke, hinüber zum neuen Gebiet, werden wir das Ganze so fortsetzen. Genau. Man könnt, ach so, ich kann ja nichts lernen, wenn du so müde bist. Ich schau mal, vielleicht können mer's noch mit irgendwas. Wart a bissel. Die Holzkohle leg ich mal die Hälfte ab. 31 Kilo. Ja, wir werden etwas vollgepackter wegmarschieren dann morgen, am nächsten Tag halt in Richtung Milton. Ja genau, wir müssen noch mal zurück. Es tut mir echt leid. Aber ich muss dort noch mal alles durchsuchen. Wart a bissel. Ah, Fackeln nehmen wir gleich mit. Weißt, ich bin dir ja dankbar, Tobi, durch deinen Ausritt im Interloper-Modus hier in der Sandbox. Ein bissel was hab ich ja dazugelernt. Neue Wanderstiefel. Weißt was, die lass ma hier. Was ist hier noch alles herinnen? Na, die Pfanne und die Haube und die Dose tun ma drüben. Tun ma hier rein. Was hab ich jetzt gesagt? Die Pfanne. Die zwei Dosen. Hier die Hälfte. Die Haube. Die Verbände nehmen wir mit, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Das lassen wir da, oder beziehungsweise die nehmen wir mit. Die können wir dann in Milton nehmen. Die lassen wir da. Zwei zusätzliche Fackeln. Ich werd noch eine einstecken. Gut. Recycelte Dose, die legen wir hierher. Lassen wir auch hier. Wir nehmen uns noch eine Fackel mit. Das ist relativ, ich nenn's mal relativ geil für die Wölfe. So, dann trinken wir jetzt einen Tee. Haben wir noch ein bisschen Brennmaterial hinzu. 38, 37, 33. Genau das haben wir noch dazu. Na komm. Sehr gut. Den trinken wir noch. Ja, es könnt sich vielleicht sogar ausgehen. Und früh am Morgen trinken wir den Kaffee und die Gipfelbrause. Was sagt die Uhr? Wir werden's jetzt riskieren. Wir werden den Jungen mal, oder sie zu... Ach du Scheiße, ich kann sie nicht niederlegen. Weißt was, ich probier's einfach. Sei's drum. Mehr wie draufgehen können wir nicht. Tut mir leid, ich kann momentan nicht anders. Boah, also mit dem hab ich jetzt nicht gerechnet, dass das funktioniert. Okay, die Gipfelbrause und die Tasse Kaffee. Die Schmerzmittel nehmen wir mit, das lassen wir hier. Abbrechen, eine Stunde warten. Dann machen wir noch mal ein bisschen Feuer. Die Holzkohle nehmen wir mit zur Vorsicht. Ein bissel was lassen wir hier. Wieso ist das jetzt so hoch? Und Chance im Feuer machen. Keine Ahnung. Ah, ich glaube, ich habe zwischendurch wieder mal ein bisschen gelevelt. Gelevelt unter Anführungszeichen. Ich will jetzt nur den Kaffee und die Gipfelbrause. Und dann sofort Abflug in Richtung Milton. Sehr gut. 7 Minuten. Wart a bissel, überleg grad. Trink mal bitte. Okay. Jetzt nutzt du die Brause. Also kann man auch ohne diesen Quatsch etwas überleben. Okay. Gut, ich hätte gedacht, wir lassen das Feuer jetzt mal so, wie es hier ist. Und marschieren jetzt weg in Richtung Milton. Die Höhle ist hier entlang, glaub ich. Weißt, ich hab ein bissel ein Orientierungsproblem hier. Wart a bissel. Wenn ich hier bin und die Scheune dort, dann müsste die Höhle dort drüben sein. Okay, wir müssen uns eh schon ein bisschen beeilen. Ich glaube, dass sich hier wieder ein Blizzard ansagt. Ja, sicher. Und wie du vielleicht merkst, ich hab noch immer ganz leichte Orientierungsprobleme. Ja, sicher sagt sich grad ein Blizzard an. Ich hasse es mittlerweile. Ja, aber wieso? Ich bin hier. Wieso geht das Spiel immer dort rüber? Naja. So, wo ist diese scheiß verfickte Höhle? Entschuldigung die Ausdrucksweise. Wo ist der Übergang? Da kommst du dir vor wie ein gebeutelter Haufen Kuhfladen. Wart a bissel, ich mach's anders, vielleicht klappt's ja. Also der Blizzard hat mir grad noch gefehlt, dir sag ich's. Ich hasse es mittlerweile so sehr. Die Menge an Blizzards, die ist einfach, weiß ich nicht. Wart a bissel. Wieso geht er gerade immer hierher? Ich bin hier nicht, ich bin hier herunten. Wart a bissel, ich kann's aber. Achso, na, das wird jetzt nicht gehen. Ja, ich tu hier irgendwas her. Scheiße, na. Ach, ist das scheiße hier. Ich dreh bald durch. Wo ist diese Höhle? Beziehungsweise wo ist der Durchgang? Wart a bissel. Falsche Taste. Leg das mal weg. Okay. Hier ist die Scheune. Hier ist die Scheune, dann müsste... Ah, ich hab sie. Ich glaub, ich hab's gefunden. Ich mach was anderes. Ah ja, hier ist es. Sorry für etwaiges Herumgefluche. Aber man kennt mich ja bereits. Wenn mir was nicht, weiß nicht, wenn du mich schon länger verfolgst, heißt's, a bissel. Sehr gut. Diese Markierung kann ich sehen. Wart a bissel. Vielleicht kann ich noch a zweite anbringen. Sehr geil. Okay, zurück Richtung Milton. Und vor allem, was wir noch schauen müssen, wir brauchen dringendst eine Waffe. Kann man hier auch markieren? Dann leg das mal weg. Was mich ja verblüfft, 20 Tage hab ich jetzt schon überlebt. Find ich voll geil. Nein. Ich glaub, ich muss hier runter. Und ja, sorry, dass alles ein bisschen sich in die Länge zieht bei mir, aber nur, dass du mal ungefähr weißt, wann diese Aufnahme stattgefunden hat. Ich hab ja vor geraumer Zeit mal erzählt, dass die fünfte Staffel irgendwann mal bei Zeiten kommt und dass ich alles fast nur mehr vorproduziere. Heute ist bei Aufnahme dieser Session, heute ist der 1. Mai 2025 um 22:39 Uhr. Du mal ein bisschen Zeitgefühl hast, wie lange es dauert mittlerweile bei mir, bis was kommt. Nur weiß ich noch nicht, was wir als Nächstes ansteuern werden. Die 5 Minuten haben wir. Hätte ich mir nie gedacht, dass ich in kürzester Zeit mal so viel die Sandbox spiele. Ja, wir sind schon so überladen, aber ich glaube, dass wir auf den Bären treffen werden irgendwo. Jetzt sag aber nicht, dass ich Trottel mich hier auch noch verlauf, dann krieg ich einen Anfall. Sodele. Raus da. Wart amal. Wo kommen wir jetzt raus? Ah, hier sind wir. Ein bissel, ich lösch die mal. Wo sind jetzt die? Hier sind sie. Zerlegen. Dauert 2 Minuten, die hammer. Okay. Jetzt gehen wir mal ganz gemütlich weiter. Das Einzige, was mich momentan beschäftigt, ist der Hunger. Ah, warte mal. Müssen wir uns derweil von denen ernähren. Auf die habe ich komplett vergessen. Es sind halt, was mich ab und zu noch ein bisschen abschreckt in diesem Spiel, in dieser Sandbox, sind die Wege, die du zurücklegst. Ja, ich weiß, ich habe mich vielleicht schon 200.000 Mal wiederholt, aber gehört ja ausgesprochen. Ich mein, die Effekte hier, dieses Wasser vom Wasserfall und dann hier dieses komisch, ja, die Farbgebung einfach. Ich weiß nicht, das ist so ganz, das ist so ganz, ganz eigen. Ist aber voll geil. Warte ein bissel. Ich mach jetzt was anderes. Schwein. Ja, ich hab sonst nichts. Mein Gott. Ja, dann tu das mal weg, Mädchen. Danke für deine Aufmerksamkeit. Erster Zwischenstopp, Tankstelle. Ich habe irgendwo die ganzen, na, wie heißen's? Jetzt weiß ich nicht mal mehr das. Die Zünder, diese Streichhölzer habe ich irgendwo hingelegt, weil ich mir gedacht habe, wir haben so viel und jetzt finde ich sie nicht mehr. Toll. Und der Feuerstahl geht auch bald verloren und reparieren kannst du den aber nicht. Und wenn, dann sag mir's bitte. Wir müssen sowieso, wir werden das jetzt anders machen. Wir werden noch mal eine Zeit in Milton verbringen, noch mal alles durchsuchen, was wir haben, et cetera. Und, na, komm rüber hier. Ich will diesen Spielstand oder beziehungsweise diese Sandbox hier noch nicht aufgeben. Weil jetzt sind wir nämlich schon so weit gekommen. Wurscht, dann laufen wir halt zwischen Gebirgsstadt und Rätselsee hin und her. Ich hab nichts zum Essen dabei. Zu überladen, um zu klettern. Toll. Tolle Wurst. Ablegen. 4 Kilo sind wir zu. Ich muss den ab. Ich mach's anders. Ich mach's jetzt ganz anders. Was haben wir denn, was ein bissel schwerer ist? Wo war dann das jetzt da? Hammer, ah, hier. Ich leg hier mal 25 ab. Kann man hier Sehr geil. Okay, weißt was? Wir suchen noch was, was wir ablegen können. Weißt was, wir legen die Kohle auch ab. Alles nur zur Sicherheit momentan. Und diese hier legen wir auch ab. Ah, diese hier. So. Ja, sie ist eigentlich eh recht tough. Und vor allem, seitdem ich, ganz ehrlich gesagt, seitdem ich das Gejammer und Gesudere und vor allem dieses, ja, dieses Gefresse abgestellt hab, macht's umso mehr Spaß. Komischerweise. Ich weiß, es ist zwar ein Teil des Spiels, aber trotzdem. Ja, jetzt ist er kaputt. Wurscht. Und ich hab nichts, mit was ich mich momentan gegen die Wölfe wehren kann. Naja, irgendwas, irgendwie wird uns das Spiel schon helfen. Genau, hier ist das nächste Kletterseil. Und ich hoffe, dass wir kein, ja, soll ich sagen? Mal schauen, ob uns der Elch wieder pökelt. BZW, das mit dem Elch hast du in irgendeiner Staffel, glaub ich, schon mal gesehen gehabt. Bin mir jetzt aber nicht mehr sicher. War's in Staffel 4 oder 3? Keine Ahnung. Es ist aber komisch. Ich hab mich wirklich nur informiert über den Tobi. Mehr hab ich wirklich nicht gemacht in dessen Punkten. Ach du Scheiße, das, weißt, dieses Klettern ist ja auch so ein Akt, weißt? Also, jedes Mal zitter ich, zwick die Arschbacken zusammen, so dass man, ja, ich sag mal, man könnte eine Zigarre schneiden. Fall jetzt nicht runter, blöde Kuh. Sehr geil. Mädchen, ich liebe dich. Okay, hier war der Elch immer. Wollmütze brauchen wir nicht. Ich brauche hier was zu essen momentan. Hier sind sie. Okay, ja, der ist kaputt. Ich lass ihn mal hier. Wenn du eine Möglichkeit hast oder wenn du weißt, wie man den reparieren kann, bitte sag es mir. Wir schauen mal runter zur Tankstelle. Ah, da unten ist eh schon ein Wolf. Ist da oben nicht die eine Hütte? Dort ist da eine Hütte, oder? Ja, wir gehen da mal rüber. Ah, ich glaub, der Elch ist jetzt nicht da. Da drunten ist die Tankstelle. Das ist sehr gut. Hier könnten wir uns noch ein paar Eicheln genehmigen. Hier war doch eine Hütte, oder nicht? Ja, also ich weiß was, ich schleiche mich mal in Richtung Tankstelle. Dort oben ist der Wolf. Haben wir hier noch was? Nö, hier haben wir auch, glaub ich, alles durchsucht. Nee, haben wir nicht. Weißt du, was mich so ankotzt momentan? Ich hab 85 Patronen für den Revolver, aber ich finde den Revolver nicht. Ja, die tust mal weg. Das hat sich jetzt komisch angehört. Naja. Bitte lasst hier noch was drin sein, sonst haben wir jetzt echt ein Problem. Wasserflasche, 1 Liter. Also an Holz et cetera mangelt's uns hier nicht. Hier war nichts. Hier war auch nichts. Passt, hier können wir uns noch genügend Material Okay, viel ist nicht hier. Aber für unsere Zwecke sollte es reichen. Hier ist alles leer. Leer. Holzkohle. Ja, Mädchen, tut mir leid, momentan kann ich dir nur mit Chips dienen. Ja, wir müssen sie jetzt hinlegen, es tut mir leid. Oh. Hier ist ja auch noch was. Boah, also so fertig habe ich meinen Charakter auch noch nie gespielt. Oder meine Charaktere, sagen wir's mal so. Perfekt. Nein, nicht das, du blöde Kuh. Muku, Muku. Ja, füg das hinzu. Das reicht einmal für den Anfang. Mal wieder mal eine Fackel mitnehmen. Da, füg das mal hinzu. Platzieren. Was haben wir denn für Placebo zum Dazufügen? Also nur die, warte mal, 4 Stunden. Das müsst sich aber ausgehen, oder? Haben wir keine Dings dabei? Zubereitete Eicheln, was kann man mit dem machen? Keine Ahnung, frag mich nicht, ich weiß es nicht. Wenn ich es nämlich wüsste, würde ich es dir schon sagen. Ja, und was mache ich jetzt mit den Eicheln? Die kann ich mir auf die Haare kleben, oder? Müssen vor dem Verzehr weiter zu Kaffeepulver gegart werden. Oh. Ach so, die kann man essen. Okay, und ich dachte, die werden getrunken. Na egal. Das ist jetzt aber wohl ein... Wo sind die ganzen Streichhölzer hin? Ich habe ja grad so viel mitgenommen. Ah, sind eh hier. Dachte schon. Ja. Den gönn dir mal. Bist ja eher brave. So. Ja. Wart a bissel. Mir ist grad, also na, ich hätt das Speiseöl mitnehmen müssen. Shit. Was war denn hier alles herin? Wasserflasche. Wo war denn das jetzt? Hier. Okay. Und irgendwie hab ich's ja doch überlebt. Iss das mal. Ach so, sie ist ja so müde, wart a bissel. Schlaf mal eine Stunde. Vielleicht geht's dir dann besser, weil dann können wir nämlich die Zeit noch ein bisschen überbrücken, bis wir dann am nächsten Morgen weitergehen. Genau. Kannst du jetzt ein bisschen lesen? Ja. Noch eine Stunde. Okay, dann lassen wir's noch mal lesen. So, die packst mal ein. Zedernholz bitte. Okay. Dann lassen wir's noch mal eine Stunde schlafen. Jetzt haben wir einen Blizzard, das passt eh ganz gut. Da. Jetzt lassen wir's noch mal eine Stunde lesen. Sehr gut. Ah, der ist wie Antiseptikum. Dann erhitzt den noch mal. Wo hab ich den jetzt hin? Wo ist der jetzt hin? Den hatte ich ja grad noch. Das legst mal ab. Ach so, wart a bissel, das Mehl tun ma hierher. Ja, der war's. Genau. Dann Zeit. Ja, die Zeit ist gut. Dann ist das und das, das nehmen wir in der Früh mit. Boah, das ist ja richtiges Management mittlerweile. Okay. 10 Stunden. Bin mal gespannt. Okay, so lässt sich was anfangen. Holzkohle nimmst mit. Gut. So. Ja, sorry Mädchen, du wirst jetzt nur mal mit Wasser und Schokoriegel abgefrühstückt. Hast du mit? Steine, passt. Haben wir hier noch was drinnen? Was war hier? Nix. Salz brauchen wir jetzt eigentlich nicht. Aber es ist immer schwer. Weiß nicht. Das ist ganz, ganz eine eigene Mischung. So. Und jetzt, wart a bissel. Hier liegt nix. Nochmal alle Häuser hier die Gerade runter durchsuchen. Die sind zu schnell. Kruzifix. Schau mal hierher. Ich glaub, hier waren wir noch nicht. Nö. Und wie gesagt, ohne Kommentar von den Charakteren und ohne dieses Geschmatze et cetera macht's mir persönlich noch mehr Spaß. Ich weiß, fehlen zwar ab und zu mal ein paar blöde Kommentare meinerseits, aber pst. Pustekuchen. 30 Minuten. Oh, da war was drinnen. Sehr gut. Ah, ich möcht mir das gleich fürs nächste Mal herrichten, weißt? Metallregal. Dich stell ich gleich hierher. Nein. Okay, wenigstens etwas. 45 Minuten. Schade. Wo ist dieser gottverdammte Revolver? Oder das Gewehr? Ich weiß es nicht. Ja, da klopf ich grad auf die Tastatur. Nein. Ich bin jetzt mittlerweile schon ein bisschen, ja, ich mein, nein, wir laden zuerst aus bei der Grauen Mutter. Und dann gehen wir mal Hasen jagen. Wir brauchen sie eh, hilft ja nix. Und vor allem muss ich die Mechanik dahinter eh mal lernen.